Musik Tenton Truck Die ersten 8 Schritte Die rechte Fußspitze zur Seite Ein Step neben den linken Den rechten Fuß nach rechts absetzen Und den linken mit einem Step daneben Den linken Fuß mit einem Point zur Seite Den linken Fuß mit einem Step neben den rechten Den linken Fuß links absetzen Und den rechten Fuß mit einem Step daneben Noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Ein Rockingshare mit rechts Den rechten Fuß nach vorne Gewichtwechsel wieder zurück Den rechten Fuß nach hinten Gewichtwechsel und wieder zurück Jetzt stampfen wir den rechten Fuß vorn auf Und machen eine Vierteldrehung Indem wir einmal unsere Fersen hochheben Absenken Zweimal absenken Und noch einmal Bis wir wieder bei 9 Uhr rauskommen Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Wir setzen unsere rechte Fußspitze auf Das Knie nach innen Ich zeige es am besten von dieser Seite Die rechte Fußspitze aufsetzen Die rechte Ferse aufsetzen Den rechten Fuß vorn aufstampfen Und klatschen Das gleiche machen wir mit links Die linke Fußspitze aufsetzen Das Knie nach innen Die Ferse aufsetzen Die rechte Fußspitze nach außen Den linken Fuß absetzen Und klatschen Noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Den rechten Fuß hinten absetzen Den linken mit einem Step daneben Klatschen Links nach hinten Rechts daneben Klatschen Und noch einmal Und noch einmal Rechts nach hinten Links mit einem Step daneben Klatschen Und zum Schluss Links nach hinten Rechts daneben Und klatschen Das Ganze noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und jetzt viel Spaß beim Tanzen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8